Mein Vater ist ein Findelkind und wurde im geschätzten Alter von zwei Jahren ähm, auf dem Hauptbahnhof in Chemnitz gefunden. Und ähm, das war 1945 im Mai. Und er wurde sozusagen gefunden, nur mit einem Schild um den Hals. Da stand der Nachname drauf. Und, ähm, Angeblicher Geburtsort. Das ist mir passiert. Ja, also das habe ich mir nicht ähm, ausgedacht. So, das war ganz witzig also alles ist mir so irgendwie begegnet meine Stimme habe ich letztendlich ja auch nicht entdeckt also dass ich, dass ich so singen kann das hat eine Freundin gemacht Die hat gesagt, irgendwie klingt das komisch wenn du singst sing doch mal lauter das klingt, klingt nicht wie jetzt lauter und dann habe ich das probiert und ja und dann geht Right off all the signs, and in return you never give enough. Hearing you know about loving you, where well, is something that I used to do? Stop hearing what the sound. Look at my heart over the ground. Stop hearing what you see. Das war halt ähm, einfach schon alleine die Texte raushören. Das war schon schwierig, weil ich hatte, wie gesagt, einen Plattenspieler zur Verfügung oder ein Kassettengerät und äh, musste sozusagen versuchen, dieses Englisch zu verstehen. So. Was ja, wenn man jetzt zum Beispiel Leonard Skinner hat, das ist ja nun so Southern Rock und da versteht man irgendwie nur die Hälfte von dem, von dem ganzen Text. Also immer wieder die Plattennadel zurück und hingehört und nochmal zurück und nochmal zurück, bis ich irgendwen wenigstens ein Klangbild hatte von, von dem Wort. So. Und das dann sozusagen wenigstens klanglich äh, umsetzen konnte, wie es klingen muss. Und wichtig war immer, dass wenigstens das letzte Wort der Zeile halbwegs stimmt. Also wenn man so eine Gesangszeile hat, dass das letzte Wort wirklich, <laughs> also stimmt, dass es nicht irgendein Slang ist, den ich mir ausgedacht habe, sondern da habe ich mir dann auch da ich irgendein Wort genommen, dass ich da nicht irgendwie irgendeinen Quatsch singe. So, ne? <laughs> Heute mache ich, gebe ich bei YouTube zum Beispiel ein, den Song, und finde dann das Original. ist wirklich eigentlich fast alles zu finden. Also ich finde eigentlich nie nichts. Und dann gibt es auch noch, was ich cool finde, dann auch noch so Leute, die das erklären. Zum Beispiel so wirklich schwierige Gitarrengriffe oder so. Dann gebe ich dann ein, den Song, und dann guitar lassen. Und dann irgendjemand auf der Welt spielt. Stellt dann ein Video rein und erklärt dann diesen Song. Das ist cool. Und den Text dann natürlich bei Google finde ich auch immer, die Texte. Und ja, mit dem Raushören früher war das eben schwieriger. Ich bin sehr merkfähig. Ich höre einen Song mir zweimal an und hab sofort, also wenn es jetzt nicht wirklich ganz neue Musik ist für mich, wo ich mich erstmal reinhören muss, aber die Rockmusik, die ist eigentlich immer gleich aufgebaut. Also das ist dann irgendwann, höre ich mir das an, ach alles klar, paff. So. Also den groben Ablauf kriege ich schnell rein. Ich wollte nicht wirklich Musikerin werden. Also das hatte ich mir nicht vorgenommen. Also wir haben nicht eingefallen. Ähm, nee, ich habe gelernt Wirtschaftskauffrau im Osten und später dann nochmal, also nach der Wende Bürokauffrau. Ich konnte dem Ganzen so einen gewissen, ähm, ja so eine gewisse so ein bisschen Freude so entlocken, weil ich gerne dann Schreibmaschinen geschrieben habe. Diese neuen elektrischen Schreibmaschinen, die es dann gab, konnte man ganz schnell schreiben, so das so. Und blind schreiben, das kann ich auch, das, fetzt, das macht Spaß, aber als, als Beruf ist es so, nicht so meins. I could be crying, Bin ja auch sehr noch äh, eingebunden. Also ich habe mich ja für vier Kinder entschieden. Und das bringt ja für mich mit sich, dass, ähm, dass ich ja, für sie da bin. Also ich nicht so viel, kann ich jedes Wochenende irgendwo hinfahren. Und deswegen habe ich jetzt angefangen, äh, musikalische Früherziehung zu unterrichten in den Kindergärten so der Region hier. Ich fahre sozusagen die ganze Woche über an den Vormittagen die Kindergärten ab und unterrichte so drei bis sechsjährige. <music> Polen war für mich immer ganz weit weg als Kind, weil das Land war tabu. Also, man konnte nicht einfach ähm, rüberfahren, also, das ging nicht. Als ich sehr klein war, kann ich mich daran erinnern, dass als es noch ging, ich weiß nicht in welchem Jahr, also ich war wirklich noch so, kann mich daran erinnern, dass meine Mutter mit mir einmal nach Polen gefahren ist, um fürs Haus, was meine Eltern bauten, Armaturen zu kaufen. Die es hier so nicht gab und die sollten irgendwie ganz schicke sein und es musste irgendwie eine ganz besondere Mischbatterie sein, die gab es eben nur dort. Also sind wir nach Polen gefahren, nach Slubice und haben dort in, in so einer Seitengasse, das war alles ganz verwegen und ganz dunkel, Geld getauscht, also, also, also sozusagen Westgeld getauscht. Und sind dann irgendwohin, hin in irgendeine so Muchtelbude, wo es dann diese Armaturen gab. Ja. Und ähm, die meine Mutter dann gekauft hat in Polen. Und mir dann noch ein paar, warum auch immer ich mich daran erinnere, eigentlich waren die total hässlich. Wirklich so also solche roten. Winterstiefel, Schaumgummi gefüttert. Also ganz schlimm geschwitzt hat man in den Teilen, aber die sahen auch aus wie Mondschuhe. Also so eine, naja, so eine, na ja, so eine Teile. Ich fand die wunderschön, weil die sahen anders aus als die drei Paar Schuhe, die es hier überall gab, die alle anhatten. Mhm. Und ich fand also, dass diese, diese roten Stiefel, die habe ich noch so im Kopf her. Ja. Und das war das einzige Mal, als, kind, als ich als Kind in Polen war, und danach waren die Grenzen zu. So. Und dann war das ganz klar, ähm, ja, da kann man jetzt nicht mehr hin. Ja, nach der Wende so. Und als ich dann anfing, Musik zu machen, haben wir oft in Polen gespielt. Und das war immer toll. Also waren, waren schöne Konzerte dort. Und ja, die sind einfach von, von, das Publikum ist einfach anders. Ja, die sind ehrlich. Wenn es ihnen nicht gefällt, bleiben sie sitzen. Aber man hat auch nicht das Gefühl, naja. Mist. Und die bleiben einfach sitzen und unterhalten sich und dann kommt ein Song, denken, oh geil. Und dann springen die alle auf und tanzen sofort. So, und das finde ich, find ich toll. Also, das hat immer Spaß gemacht. Ja. So sick and my bed is a so, so I got me a new best friend. Oh, well, where's the pickup?